Fresspäckchen für ins Militär können absolut random sein. Bro, in meiner RS hat ein Kollege von mir ein Fresspäckchen bekommen. Nicht mit Essen, nein. Ich würde jetzt mal sagen, eine nette Dame, die so als Puppe ausgestellt ist. Etwas, wo man Hände kann mit waschen oder irgendwie zumindest, also, weiß auch, also. Ihr checkt, glaub's? Eigentlich macht man das ja eigentlich nicht, um so zu sagen, so, ey, du bist ein Arschloch, sondern man sagt es eigentlich aus, ey, du bist mein bester Kollege. Eigentlich, du erwartest es, das sind die grössten Geglücksgefühle. In der RS haben Fresspäckchen einfach das Leben gerettet. Essen ist nicht gut gewesen, irgendwie, irgendetwas ist nicht passend gewesen, oder bist einfach krank gewesen. Du hast einfach zu Essen können greifen. Also danke vielmals an alle meine Kollegen, die mir damals ein Fresspäckchen geschickt haben, mit wunderschönen Sachen drin. Wenn du hörst so, du siehst so, es hat bei uns immer so eine Liste gegeben, ich weiß nicht, wie es bei euch war. Ist so dein Name dort drauf, Päckchen, KP, keine Ahnung was, dies, das, Soldat Lisser. Ich so, oh. Dann machst du das auf und dann siehst du nur solche Scheissdreck drin. Man, fuck. Schreib mir mal in den Kommentaren, was habt ihr alles bekommen? Habt ihr gute Fresspäckchen bekommen oder schlechte Fresspäckchen? Zu guter Letzt noch mal kurz Real Talk. Ich möchte 3 bis 5 Fresspäckchen abschicken. Da aussen irgendwelchen Soldaten, Rekruten, Leutnant, Wachmeister irgendwie Spass oder eine Freude machen. Das ist wirklich ein gutes Fresspäckchen, bin ich auch ehrlich. Wert von 50 bis 100 Franken einfach mal weggeben. Also falls euer Freund oder Freundin in der RS ist, bei mir einfach random auf Insta. Ich packe dort einfach ein, zwei Leute raus und sage so, ja okay, der und der und der und der. Dann schicke ich anhand von mir einfach die Päckchen ab, bekommen sie in der RS. Dafür machen müsst ihr wirklich eigentlich nichts. Ich bin dankbar, dass ich wegen euch da darf stehen und dass ich meinen Job darf nennen und deswegen, yes, einfach scheißegal, gebe ich euch raus. Alle die, die fragen, Max, wie macht man eigentlich ein gutes Fresspäckchen? Alle die Leute, die fragen, hey Max, was gehört eigentlich in so ein Fresspäckchen rein? Red Bull ist immer ein Go, Salami-Sticks sind immer geil. Schreibt mal in den Kommentaren, was habt ihr eigentlich mal gerne gehabt? So Chips, Süßigkeiten oder einfach allgemein irgendwie etwas, was man schnell snacken kann. Schoki ist vielleicht auch bei vielen beliebt. Etwas, was man schnell hinterher bekommt und that's it. Kleiner Midnight-Snack oder irgendwie so ein bisschen, das Essen ist scheiße gewesen, kurz so ham, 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 ham und du bist satt. Ein Snickers oder so ist auch immer geil.